Ja, schau mal, Sio. Sie raufen. So, mal. Machen wir wieder mit, ha? Den triff ich grad nicht. Einer weniger. Der Kampf wird nicht. Warte mal, dieser Elite-Arsch. Wobei. Weg das. Der zaubert wie ein Blöder und. Du hast es. Und? Gibt's da noch mehrere, ha? Jawohl. Weiter, Oliver. Lass die liegen. Wir müssen nämlich da hinten. Glaub ich zumindest. So, mal. Da wimmelt's von Hirschen, schön. Und ich triff nicht, schön. Genau vor der Nasen. Möchtest du? Möchtest du mitgehen? Mitten in den Hintereingang, tät ich sagen. Ja, noch einer. Ja, wo steht denn da? Feuerclan und Hammerclan. Jetzt hoff ich doch, das Grab is nicht ummert. So, Mann, ich hab ein Problem. Zwei Ripper, ha? Pass auf. Die haben wir gleich. Dem hast du's gezeigt. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Es gibt ja zumindest Erfahrungspunkte. Ja, um Gottes Willen. Ein Mordstroll. Kumpel, wetz die Messer. Jetzt kommt er. Und ich stinksauer. Ja gut, den haben wir gleich. Da waren die Trolle in den alten Teilen schwerer, gell? Muss ich zugeben. Ja, sag einmal. Diese lästigen Leichen. Frau Grundstöckel. Die gibt's sogar in Nordmar. Ja, was ist denn das da? Goblins. Noch und nöcher. Moment, mein Säbel. Schau diesen Schamanen noch. Rotzfrech, ha? Wo ist er? Da ist er. Wo ist der Schamane? Alter. Die Rache der Goblins, oder wie? So mal. Da ist er. Auf jeden Fall danke, tät ich sagen. Das ganze Rudel ausgemerzt. Ein Hirsch. Ebenfalls tot. Jetzt sin mer schon ziemlich in der Näh, gell? Eiswolf. Wart emal. Da tun mer doch einen zähmen, oder? Geh mit. Oben is der Breif. Schon, oder? Ja, um Gottes Willen. Was is denn das da? Krieger. Ein Skelett beschwören. Feuerregen. Also, Moment. Etwas mehr Mana. Dann geht die ganze Sach. Oder net? Warum geht das net? Blindgänger. Gut, eben net. Einen Blitz beschwören. Ach so, einen hab ich noch. Nehmen mer den da. Ja gut. Allerdings grad einen getroffen. So, mal alle gegen mich. Der Kampf wird nicht lange dauern. Der Anführer. Was bist du für einer? Geh doch net zu mir. Ja gut, es gibt wieder reiche Beute, gell? Immer gern gesehen. Das Blöde is, jetzt hab ich keine Blitze mehr, gell? Ich werde flüchten. Ich reiß dir den Kopf ab. Schamane, ja, was is das da? Ja, was is denn da los, ey? Wart emal. Das Mann wird kompliziert, ha? Aus der Schusslinie. Du triff ich net. Scheiße. Ich bin etwas festgefroren, gell? Ich dät mal sagen, ich muss laden. Oder net? Ich leb noch. Moment, der Oliver braucht meine Hilfe. Was? Er is tot schon? Scheißdreck. Das, glaub ich, war zu viel des Guten, ha? Diese blöden Schamanen. Moment, die überlauf ich. Angriff, Burm. Oder net? Scheiße. Jetzt, Mann, häng ich ziemlich in der Scheiße, oder? Ja, sag emal. Der wird nimmer zaubern, ha? Bissel Mana. Moment, jetzt komm ich. Na gut. War leider nix. Ein Schamane ist gefallen, gell? Geh weg, du Schamane. Ein Speer. Rumgesäbbelt. Kummt her, du. Ein Elite-Aasch. Ganz gut. Wie en Rambock war ich. Pass auf, den pack ich aa noch. Zeig das. Bin ich gut oder bin ich gut? Hey Kumpel, ich bin gut. Du spielst grad die Nebenrolle. Ja, der is schon wieder fit, schön. Geht aber schnell. Ein Schamane noch. Das heißt, Moment. Das heißt, erstmal bissel heilen und dann speichern. Wir packen uns als Erstes den tanzenden Schamanen. Wenn ich treffe dät. Moment, ich stürme. Oh, Scheiße. Ich häng im Gebüsch fest. Jawohl. Den packen wir schon. Denn wie wir wissen, gemeinsam sind wir stark. Da drin hängt er. Diese Pfeife. Ja, sag mal. Haben wir da irgendwo einen Ahnenstein? Kann das sein? Tatsächlich, schön. Ein Grab der Nordmänner und ich seh schon wieder Untote. Das gefällt mir gar nicht. Nebel. Angst und Schrecken. Was spricht er? Böses vernichten. Ja, bringt das was? Ich muss zugeben, diesen Zauber hab ich nie hergenommen. Probier's einmal. Es hat zumindest Schaden gemacht, gell? Ich glaub, eine Handgranate hätt's auch da. Geht's her da. Mit dem Gesindel werd ich schon fertig. Ja, da, Heilvertrag, alles. Schau mal her. Der zaubert wie ein Blöder. Akashas Grab. Ja, da schau her. Das ist Akasha. Die Mumie da. Wie schaut denn aus? Da ist der Akasha. Die feige Sau. Ja gut. Akasha in die Mauer eingedroschen. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Adanos Ring. Ja, da schau her, ich hab ihn. Das heißt auch, ich hab alle fünf Artefakte gefunden. Geil. So, mal, hab ich diesen Ahnenstein, ne? Weiß gar keiner. Ein Helm. Was is das? Ein Hörnerhelm. Schutz vor Klingen. Ja gut. Ja, is zumindest was wert, gell? Sag mal, Akasha, war das alles? Was is mit dem Ahnenstein? Ah, den hab ich schon. Der Ahnenstein von Akasha. Die alte Wursthaut. Der Runensockel. Hier ruht Akasha. Da ist eine Öffnung. Da kann man einen Stein einsetzen. Dann tät ich sagen, wir setzen ein. Er passt. Gold, ja, ganz gut. Und Schätze, noch und nöcher.